Und Gott sprach, es werde Licht. Und Gott sah, dass das Licht gut war. Da schied Gott das Licht von der Finsternis und nannte das Licht Tag und die Finsternis nach dir. Ich schwöre, dass sich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jedermann üben werde. So wahr mir Gott helfe. Und in the naked light I saw 10,000 people, maybe more People talking without speaking People hearing without listening People writing songs That voices never share And no one dare Disturbed the sound Of silence Full said I do not know Silence like a cancer grows Hear my world Hear my world Hear my world that I might teach you Take my arms and I might reach you But my words But my words Like silent raindrops fell And they're cold in the world And they're cold in the world And the silence And the people bowled and prayed And the people bowled and prayed Europa ist nicht Lampedusa. Europa ist unsere Kultur. Europa ist nicht die Organisation von Brüssel und weder eine Währung noch eine Zentralbank. Europa ist nicht die afrikanische Welt und auch kein islamisches Land. Europa ist eine Identität, die der europäischen und christlichen Kultur. Ich glaube an die spezifischen Eigenschaften der Europäer, die vorübergehend sich im Schlafe befinden. Das Erwachen wird kommen. Das Erwachen wird kommen. Und wie geht's weiter? Du weißt, wie's weitergeht. Kurz darauf hinweisen, weil meine Zeit auch so gut wie vorbei ist. Ha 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 Vielen Dank.